Ich wollt noch mal kurz was zur Tubobier 10-Jahres-Tour sagen. Die Karten sind jetzt im Vorverkauf. Die ersten Daten waren ruckzuck ausverkauft. Alle Tourdaten stehen unten. Aber warum auf jeden Fall einmal zur Klärung diese 10-Jahres-Tour? Wir feiern auf der Tour 10 Jahre Tubobier, sagt schon der Name. Auf jeden Fall 10 Jahre voller Lärm und Bier und hienicher Tourbusse. Und wir kehren mit der Tour auch wieder in so manche Bude zurück, wo wir schon damals gespielt haben. Wo wir schon damals gespielt haben, aber nicht fertig spielen durften. Oder wo wir schon damals gespielt haben, aber nicht fertig spielen konnten. Und wir erschließen uns mit dieser Tour auch weiße Flecken auf der Landkarte, wo wir noch gar niemals waren. Eins ist auf jeden Fall fix, riesige Locations sind nicht dabei, das wird alles sehr eng und back to the roots. Und eins möcht ich gleich vorweg schicken, wir kommen da nicht mit einer Best-of-Gala und Orchester oder, weiß ich nicht, Lasershow. Wir kommen mit den ganz alten Hits und massiv viel Motivation auf ein gescheites Festl. Wir haben in den 10 Jahren viel erleben dürfen. Touren und Konzerte von China, Japan und fast ganz Europa, von England bis Mallorca, das darf man gar nicht laut sagen. Vom Jugendzentrum in Wolfsberg bis übers Gasometer Wien bis ins Stadion. Und mit der 10-Jahres-Tour lassen wir jetzt nochmal die guten alten Zeiten hochleben. Weil dann, ja dann, das werden wir dann ankündigen. Ein bisschen die Spannung aufbauen. Auf jeden Fall, jetzt soll erstmal die engste, lauteste, leiwandste Tour kommen. Und wir freuen uns auf euch. Checkt euch Karten und packt euch eure Freunde und packt ein paar Hüsn ein und schaut vorbei, weil Tubobier, das wird a Fetten wie damals. Wir sehen sie, euer Marco.